Haben Sie das Geld? Ja, Sie bekommen bei Ihr Kind, ist kein Problem. Okay. Fahren Sie heute Nacht um 2 Uhr. Schalten Sie die Blinker immer an. Immer an. Beobachten Sie bitte die rechte Autobahnseite. Sie die Lichtsignal sehen, ja? Dann sofort anhalten. Ich werde bei der Autobahn warten. An rechter Seite. Sie haben schon das aufgeschrieben und ich werde mich trennen. Schönen guten Morgen. Hallo, schreiben Sie folgendes Geokoordinaten. Das ist sehr wichtig. Die erste, das ist Nord und die zweite ist Ist. Hören Sie genau zu. Das sind die Geokoordinaten für Google Earth. Schreiben Sie auf. Dort ist die Markus. Es geht um Leben und Tod, ja? Also das sind geografische Koordinaten, Dezimalgrad. Ich brauchte dringend Geld, sonst ich sterbe in ein paar Jahren. Okay.